Musik Mai, Juni, Juli, August wecken uns alle die Lebenslust. Wie schön, sie sind alle so gut befreundet. Sie tanzen und singen und haben so viel Spaß zusammen. Den hatte ich auch, bevor mich Ludmilla verhext hat vor Neid. Musik Diese ganze gute Laune kann doch kein Mensch ertragen. Diese ganze Liebe, diese ganze Spaß, diese ganze Freundschaft kann doch kein Mensch ausstehen. Wer braucht schon Freunde? Dagegen muss ich unbedingt etwas unternehmen. Musik Also ich esse meinen Honig viel lieber alleine anstatt hier mit meinen Freunden zu teilen. Musik Das ist doch besser so, du stinkiger Bär. Musik Hey Seepferdchen! Was willst du, du Vogel? Deine Silberschuppen sind überhaupt nicht schön. Meine bunten Federn sind viel schöner. Tja, eingebildeter Vogel. Musik Hey Krabe, deine Hände sind viel zu scharf, ich würde nie mit dir kuscheln. Musik Geh weg mit Fisch, das ist mein Platz hier. Musik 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 Blub, blub, ja hier allein im Schiff ist es viel schöner. Ich möchte ja nicht mit den anderen spielen. Musik Ey Zebra, geh mir aus den Augen mit deinen komischen schwarz-weißen Streifen. Oh Löwe, du brinnst doch eh nur rum. Und übrigens ist dir schon mal aufgefallen, dass du voll eingebildet bist? Dich brauchst doch kein Tier. Musik Ich bin der König der Tiere und wenn du nicht auf mich hörst, dann fresse ich dich. Sei froh, dass ich keinen Hunger habe. Musik Was haben die alle? Wieso sind die nur so gemein zueinander? Da steckt bestimmt Ludmilla hinter. Musik Ludmilla, hab ich mir doch gedacht, dass du dahinter steckst. Was? Du? Ludmilla, erinnere dich doch mal an unsere Zeit, als wir noch befreundet waren. Das alles ist schon so lange her und du interessierst dich doch sowieso nur um deine Haarbänder und um dein tolles Aussehen. Das habe ich nicht gewusst. Das war nie meine Absicht. Gerne hätte ich mit dir geteilt. In einer Freundschaft sollte man über alles reden können. Du fehlst mir. Wenn ich ganz ehrlich bin, du fehlst mir auch ein bisschen. Und dann verwandle die Kinder wieder zurück. Freundschaft ist schöner, als verstritten zu sein. Ich glaube, ich war ein bisschen neidisch und egoistisch. Hä? Wo bin ich denn? Wieso liege ich im Dreck? Und was ist eigentlich hier passiert? Was mache ich denn hier so allein? Wolltest du dich den Honig mit deinen Freunden essen? Okay. Ludmilla, und was ist mit mir? Oh, warte. Geh mal ein Stück zurück. Wow, ich bin wieder ein Mensch. Das sieht besser. Siehst du, wie schön sie zusammen spielen? Ja, egal aus welchem Land man kommt oder wie unterschiedlich man ist, Freundschaft ist grenzenlos. Ich glaube, da hast du recht. Ja. Ich bin einer großen Welt. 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 Ich bin vorher wieder rein. Ich bin her. Ich bin um alle приготовler. Ich bin ein Eckart. Ich bin ein kleiner Zeit.